Hallo und herzlich willkommen auf Veras Blockflötenkanal. Wie sind die klanglichen Unterschiede der verschiedenen Holzsorten bei Blockflöten? Also wie Palisander, Grenadill, Buchsbaum, Ahorn und so weiter. Das habt ihr mich schon ganz oft gefragt und zu diesem Zwecke haben Simone und ich im Blockflötenladen hier vor Ort in Berlin bei den Holzbläsern mal von ein und derselben Firma verschiedene Holzsorten miteinander klanglich verglichen. Und zwar haben wir das gemacht mit Möck-Rottenburg Blockflöten. Mal schauen, so eine habe ich hier zum Beispiel. Aber Altblockflöten haben wir genommen und wir hatten dann die Hölzer Ahorn, Buchsbaum, Palisander, Grenadill und Olive. Haben die gespielt, haben den Klang verglichen und auch das Spielgefühl. Und ich möchte gleich dazu sagen, ich finde Möck-Rottenburg gute Blockflöten und ich habe für Schülerinnen und Schüler in meiner ganzen Laufbahn schon sehr viele Blockflöten davon gekauft, aus allen Holzsorten. Also alle Holzsorten sind gut, finde ich. Es ist letztendlich eine Frage des Geschmackes und des Geldbeutels natürlich. Also lasst euch mal unterhalten, lasst euch inspirieren. Falls ihr gerne hier seid, dann vergesst nicht, mir ein Abo dazulassen. Und ja, jetzt wünsche ich viel Spaß beim Zuhören. Also diese schönen Blockflöten wollen wir jetzt mal vergleichen für euch. Lauter Möck-Rottenburg Altblockflöten. Da wir jetzt 6 Altblockflöten haben aus verschiedenen Hölzern und überfordert wären, wenn wir die alle vergleichen müssten, nehmen wir 3 und also erstmal 3 und später nochmal 3. Und von diesen 3 soll jetzt Simone mal sagen, mit Augen zu, welche ihr spontan am besten gefällt. Na, was meinst du? Spontan die letzte, würde ich sagen. Die letzte. Ich sag mal, welche Hölzer wir hatten. Die letzte, das war eine aus Palisanderholz. Die hat dir am besten gefallen. Und davor habe ich eine aus Buchsbaum gespielt, dieses gelbe Holz. Und als erste hatte ich eine Ahorn gespielt. Und von den Preisen her, die verlinke ich euch auch alle unter dem Video, ist Ahorn das preiswerteste Holz. Buchsbaum ist etwas teurer und Palisander ist ein Stück teurer. Und genau, jetzt machen wir das aber mal umgekehrt. Simone, du spielst auch mal diese 3 Flöten. Und ich hier darf jetzt nicht gucken. Mal gucken, was jetzt das Ergebnis ist. Du musst die natürlich auch nicht in der Reihenfolge spielen. Nummer 2 hat mir am besten gefallen. Okay. Was war das? Diese. Ja. Buchsbaum. Ich mir schon gedacht. Genau. Was hat dir denn vorhin an deiner Liebsten am besten gefallen vom Klang her? Das war ja die Palisander, ne? Was hat dir da gefallen? Na, also bei den tiefen Tönen fand ich jetzt gar nicht so einen großen Unterschied, aber die hat, glaube ich, bei den hohen Tönen irgendwie besser angesprochen. Ja, das könnte gut sein. Also Palisanderholz und auch Grenadill oder Ebenholz und Olive, die zeigen wir gleich noch, die sind sehr brillant und sehr obertonreich und sprechen in der Höhe in der Regel leicht an. Aber ansprechen sollten sie in der Höhe alle gut. Also auch wenn ihr jetzt vom selben Holz oder wenn ihr jetzt zum Beispiel wisst, ihr wollt eine Palisander kaufen, dann wäre es schon gut, mindestens 2 von derselben Palisanderflöte zu vergleichen. Da gibt es nämlich auch nochmal Unterschiede. Ne? Aber von der Klangfarbe her war es gar nicht mal so sehr, sondern die Ansprache in der Höhe. Genau, von der Klangfarbe her waren sie eigentlich ja, alle sehr ähnlich, fand ich. Ja, also ich fand jetzt gerade Buchsbaum und Palisander sehr unterschiedlich. Okay. Also
würdest du das beschreiben im Unterschied? Die klingt voller irgendwie, finde ich. Also gerade Palisander im Vergleich zu Buchsbaum wird im großen Raum, in der Kirche oder so auch stärker durchdringen. Die Buchsbaum hat aber einen sehr schönen milden, runden Klang. Das hat auch was für sich. Und das ist letztendlich auch Geschmackssache. Ne? Vergleich mal diese beiden. Ich sage jetzt mal nicht, was das ist. Also das war Ahornholz. Ahorn klingt sehr ehrlich und direkt, sage ich mal. Das hat meistens nicht einen besonders milden, warmen Charme oder so. Aber klingt gediegen und klingt gut, ja, ist so basic, würde ich jetzt mal sagen. Ist natürlich auch preiswerter und das ist absolut auch eine gute Flöte. Wie gesagt, es ist letztendlich auch Geschmackssache mit den verschiedenen Hölzern und man kann wirklich auch sehr gut fahren mit einer Ahorn-Möck-Rottenburg. So, jetzt vergleich mal diese beiden. Ich verrate mal nicht, was das für ein Holz ist. Sind unterschiedlich, ne? Ja, aber ich könnte den Unterschied jetzt nicht so benennen auf die Schnelle. Ich auch nicht, ist schwierig, ja. Genau, also ich weiß nicht, was euch besser gefällt, aber ich löse das jetzt mal auf. Das ist zweimal das gleiche Holz. Also das ist hier eine Ahorn und das ist eine dunkel gebeizte Ahorn. Das zumindest steht drauf und genau, wurde mir auch gesagt eben. Ich finde ja, die sieht ein bisschen aus wie Birnbaum, weil das Helle, was man noch sieht, ist relativ dunkel und das würde ja vielleicht auch, also sie haben ja auf jeden Fall einen Klangunterschied, das würde es erklären, aber wenn es eine Ahorn gebeizt ist, dann könnt ihr hier dran mal hören, wie aus demselben Holz die Flöte unterschiedlich klingen kann, denn das dunkel gebeizte macht nichts mit dem Klang, das ist nur optisch, ne? Genau. Insofern haben wir eigentlich nur 5 Hölzer zu vergleichen, ne? Genau. So, jetzt wollen wir mal nach den anderen beiden Blockflöten schauen, die wir noch nicht gehört haben, nämlich diese schwarze hier, das ist Grenadille. Die ist ein Stück schwerer, ne? Kannst du mal gucken, als zum Beispiel die Palisander auch. Also Grenadille ist das schwerste Holz. Ganze Ecke schwerer. Genau. Und da muss man eben auch, ja, muss man wissen, ob einem das liegt, ob man das gerne hat. Es gibt Leute, die mögen das sehr gerne, wenn die Flöte schwer in der Hand liegt. Und vergleich jetzt mal diese, das kennst du ja, Olive. Ja, die ist noch leichter. Super leicht, das ist die allerleichteste. Ja? Das ist manchen Leuten zu leicht sogar. Ne? Genau, so, jetzt wollen wir mal Olive und Grenadille im Vergleich hören. Ja, du merkst, die ist wie so ein Ferrari, da kannst du ruhig ordentlich laut blasen, die kann was vertragen. Dann kommt die nämlich erst in ihren Kern, ne? Genau, okay. Und was meinst du? Ja, schön, also wie gesagt, ungewohnt, auch wegen des Gewichts, glaube ich, weil ich selber habe ja eine Olivenflöte, aber vom Klang her. Klingt die natürlich auch toll. Klingt gut, ja? Kannst in die auch mal ein bisschen mehr powern eigentlich. Genau, das ist nämlich noch eine wichtige Sache. Wenn ihr Flöten testet, müsst ihr eigentlich so blasen wie beim Spielen und nicht zu vorsichtig. Und klanglich? Schön. Sind beide schön, ne? Ist halt wirklich Geschmackssache. Das ist dann wie bei einem guten Wein oder so. Ne? Genau. Also vom Spielgefühl her finde ich ja die Olive, die ist sehr leicht. Da hat man das Gefühl, die kann einem gleich aus der Hand fliegen, wenn man ganz locker ist. Aber die spielt sich auch federleicht. Also die kommt ganz leicht in die Höhe und so. Ne? Aber die auch. Das ist halt, ihr müsst die unbedingt testen. Ja, das ist auf jeden genau. Fall. Ja.
natürlich in dieser Preiskategorie gibt es noch Mollenhauer Denner zum Beispiel. Die haben wir jetzt hier nicht dabei, weil ich jetzt mal nicht Äpfel mit Birnen vergleichen wollte, sondern von ein und derselben die verschiedenen Hölzer. Also empfehlen können wir alle Hölzer. Diese Möck-Rottenburg sind einfach wirklich immer gut. Es ist letztendlich eine Frage des Geldbeutels natürlich und dann auch des Geschmackes. Und es ist auch noch so, wenn ihr zum Beispiel gerne solistisch spielt, also vielleicht mal in der Kirche mit der Orgel zusammen, dann ist Grenadille sehr gut, dann ist auch Olive sehr gut und dann ist Palisander sehr gut. Die sind einfach sehr obertonreich und die setzen sich gut durch, auch mal gegen ein kleines Orchester. Aber das geht auch mit einer Ahornblockflöte und auch mit einer Buchsbaum-Blockflöte. Es ist halt immer so ein bisschen die Richtung, in die die Blockflöte geht. Und die sind auch natürlich fürs Ensemble geeignet. Im Ensemble ist meine Erfahrung, dass sich Buchsbaumflöten sehr schön und gerne mischen, vom Klang her mit den anderen. Also das ist dieses gelbliche Holz, was ich persönlich auch sehr schön blockflötenmäßig klingen finde. Also schön warm und rund. Ja, ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, ob ihr hier im Video auch die Unterschiede ein bisschen hören könnt. Welche Blockflöten ihr habt, ob ihr vielleicht zweifelt, welches Holz ihr euch anschaffen sollt und welche Erfahrungen ihr gemacht habt. Also mit zum Beispiel Grenadille oder mit Olive, mit dem Gewicht des Instruments, aber auch mit dem Spielgefühl und mit dem Klang natürlich. Das ist natürlich das Allerwichtigste. Und ja, dann freuen wir uns, wenn ihr uns das mal mitteilt hier unter dem Video. Falls euch das Video gefallen hat, freuen wir uns über einen Daumen hoch. Und ich würde mich freuen, wenn ihr nächstes Mal wieder dabei seid auf Veras Blockflötenkanal. Bis dahin. Tschüss.